Rostfärben. Ich möchte heute gerne mit euch zusammen Rost färben. Da habe ich schon ganz einen Haufen Zeugs parat, die ich gerne möchte mit euch zusammen heute einfärben. Da hat es so Tortenspitzen, es hat irgendwelche Schnittmusterpapier, es hat Buchseiten, es hat irgendwelche komisches Geschmäus. Alles das möchte ich gerne mit Rost einfärben. Hier ist mein Rostwasser und da ist mein Kaffee. Nein, es ist nicht mein Kaffee, es ist Kaffee. Ich trinke das nicht, es ist wahrscheinlich viel zu stark und kalt. Da habe ich so eine alte Wanne bereit gemacht und jetzt lege ich natürlich auch noch gerade meine Händchen an, weil das Zeug bringt mir ja nachher schon fast nicht mehr von den Fingern weg. Es wird ein ziemliches Gemanschen werden, also nehmt euch in Acht. Ich mich auch. Ich muss da noch schnell ein bisschen das Zeug wegschmeißen und noch ein bisschen mit Zeitung eindecken, meinen Arbeitsplatz. So, damit da nicht alles völlig voll wird. So, und dann würde ich sagen, fangen wir doch einfach an. Hallo zusammen, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Anne. Jetzt würde ich sagen, nehmen wir doch hier einfach zuerst mal ein bisschen von dem Rostwasser. Und wie man sieht, hat es tatsächlich recht wieder vor sich her gerostet. Es hat also wieder funktioniert. Ich schüttle die ganze Geschichte noch einmal ein bisschen um. Ich habe ja einmal gemeint, es funktioniert nicht mehr. Mein Rostwasser sei kaputt. Weil ich meine ganzen Rostteile irgendwo reingetan habe, wo ich noch mit Kaffee und mit Tee weitergefärbt habe. Und dann Und als ich das Ganze wieder neu angesetzt habe, habe ich gemeint, es geht nicht mehr. Das Wasser ist einfach durchsichtig geblieben und hat die schwarzen Partikel gehabt. Und es war überhaupt nicht orange. Und wie sich dann aber später herausgestellt hat, ist es einfach, habe ich noch ein bisschen den Deckel aufmachen, das Ganze ein bisschen schütteln. Es hat ein bisschen zu wenig Sauerstoff gehabt. So, und jetzt sieht man ja hier noch relativ wenig, aber das ist genau auch das. Es braucht Sauerstoff und wenn ich das jetzt nachher dann trockne, dann wird das dann schön orange. Und ich habe jetzt gerade gemerkt, irgendwie sollte ich vielleicht meine Wäschhänke ein bisschen in die Nähe bringen. Ja. Ich dünkle jetzt hier einfach noch schnell ein bisschen das Papier eins und das andere ein bisschen rein und nachher kann ich das vielleicht dann nachher aufhängen. So, das muss ja gar nicht besonders ordentlich sein und ich glaube, so funktioniert das auch gut, gerade beim Kopierpapier, das recht schnell so ein bisschen saugt. Also beim Kaffee mache ich das manchmal so. Ich spritze das drauf, lasse es geschwind ein bisschen einsaugen. Und nachher, wenn ich dann das noch dünkle, bleiben dann die Spritzer, sind dann noch ein bisschen dunkler drauf. So, aber ja, eben siehst du, ich tue es gar nicht ganz, muss es gar nicht ganz reindünkeln zum Teil. So, ich will das ein bisschen unordentlich haben. So, und jetzt, wie gesagt, die habe ich gar nicht geschnitten. Ich habe gemeint, ich hätte die alle so geschnitten. Nein, jetzt nur Streifen. Also, machen wir das hier noch. Die habe ich schon lange nicht gebraucht. Ich habe hier zum Teil Signaturen drin. Aber überhaupt unbearbeitet. Nur so. Jetzt tun wir die mal ein bisschen einfärben. Die sind so dünn, ich hoffe, das reisst nicht gerade völlig.
So, was haben wir noch? Ah, genau, da die komischen Dinger. Mal schauen, wie das wird. So. So. Also, jetzt muss ich schnell meine Waschhänke in die Nähe holen. So, also, dann wird das aufgehängt. So, da haben wir also ein Musikpapier. Bei dem und bei dem Papier nimmt es mich mega Wunder, wie es rauskommt, weil das ja auch schon so extrem ja, so karamellfarbig ist. Schon fast. So. Genau. So. Das hier ein bisschen baden. Und ich finde, es stinkt wahnsinnig. Weil da ist ja auch noch Essig drin und ich hasse Essig. Ich habe es wirklich überhaupt nicht gern. Und dann der Metallgeschmack, der Rostgeschmack, also Duft, natürlich nicht Geschmack. Und das zusammen mit dem Essig. So, also jetzt nehmen wir da noch einen Gutsch. Und jetzt haben wir da genau noch so ein Tortenspitzen-Dings, Bums. Mal schauen, wie gut das die Farbe aufnimmt. Es ist ja noch so ein bisschen glänzige Oberfläche. Keine Ahnung. So, jetzt hier noch einmal. Oh, das sind gerade 2 aneinander. Okay. So, oh, und da wird es interessant. Das sind jetzt schon mit Tee eingefärbte. Die werden dann hoffentlich schön grau. Oh ja, sieht es schon ein bisschen her. Oh, das finde ich so cool. Ja, jetzt kommt dann nachher noch ein bisschen mit Kaffee. So. Also komm. Die. Ah, das sind ja mehrere. Was habe ich denn jetzt da gemacht? Ah, das Knosch. Ein höllisches Knosch. Was ist los? Ich weiß gar nicht, was das für ein Buch ist. Wo kommen die her? Interessant. So, komm, jetzt wollen wir doch hier noch mit ein bisschen Kaffee dahinter. Und so, ein bisschen beides. So. Und schauen, was passiert. Boah, das verfärbt sich schon mega schwarz. Ach, sieht das cool aus. Ja. Das ist ja genial. Ach, das müssen wir jetzt fast liegend trocknen lassen. So, da haben wir doch auch noch ein schwarzes Welle. Oh, das sind aber nicht 2, oder? Nein. Ich glaube nicht. Das sieht einfach schon enorm cool aus, wie sich das schon gerade dann
Farbe wechselt. He? Super. So. So. So, jetzt haben wir auch noch was zu machen da. So. Wir doch das jetzt mal da. Und dann, oh, das sind auch wieder mehrere. Ah, schau jetzt. Das sieht doch cool aus. Oh, mega. Deren brauche ich noch ein paar. Das gibt geniale. Ein Müsterli. Was haben wir noch? Was haben wir noch? Da haben wir noch etwas. Die machen wir auch gerade so. Wie es dann geht. Oh. Die gehen nicht so gut wie die anderen. Die sind ein bisschen weniger saugfähig. Probieren wir noch eins. Ein bisschen ist gegangen. Dann schauen wir doch, ob wir noch ein paar etwas dunklere von denen her bekommen. Ich glaube fast, ich nehme jetzt hier noch mal einen Schluck Kaffee. Also nicht ich nehme einen Schluck Kaffee, sondern ihr wisst, was ich meine. He? Ihr wisst doch. So, ist das eine Seite? Oh, cool. Oh, das ist dunkel. Also, je mehr Kaffee, desto dunkler. Oh, genial. So, hey, komm, noch mehr Kaffee. Noch mehr. Ich will mehr. So, oh, ja. Cool. So, jetzt habe ich hier noch Papier, wo ich Kaffee gefärbt habe. Und jetzt könnte man ein bisschen Rostwasser einfach so drauf. Ja. Und dann zuschauen, wie das sich die Farbe verändert. Da ist auch noch so eins. Ah, das gefällt mir. Ja, schau mal, hey, wie dunkel das wird. Genial, schön grau. So, da hinten ist es nicht so hübsch. So, ja, das gefällt mir mega gut. Oh, mega dunkel. So, oh, das war nämlich das Papier, das mir vorher überhaupt nicht gefallen hat, weil es so doof gestreifelt war. Ah, und jetzt ist es richtig schwarz. Cool.
So, jetzt komme ich noch einmal mit dem. Hübsch. Haben wir noch, da haben wir noch ein bisschen Papierli. Oh, das da müssen wir vielleicht dann aufhängen. So, jetzt einfach noch mal ein bisschen Kaffee rein. So. Jetzt haben wir die Papierchen da. Die könnten wir hier auch noch ein bisschen dünkeln, oder? Dass die noch ein bisschen dunkler werden. Ja, genau. So. Da ist noch so eins. Da kommt ja noch mal so eins für. Gut, also das auch noch da drin. So. Ja. Es hat hier noch ein paar A4-Papier. Die benutzen wir doch jetzt auch noch benutzen. Die haben sowieso schon ein bisschen Flecken abbekommen. Da können wir da gerade die letzten ein bisschen aufbrauchen. Die letzten Tropfen. So, die können wir jetzt auch aufhängen. So, und jetzt habe ich hier noch so ein Papier, das ich letztes Mal Rost gefärbt habe, nur Rost, ohne Kaffee. Das ich gebraucht habe, um die Sauerei aufzuputzen. Und jetzt putzen wir auch mit dem noch gerade die Sauerei. Und dann wird das gerade auch noch so cool gefleckt. Und dann kann man das auch irgendwann mal noch ein bisschen zum Basteln brauchen. So. Oh, schau mal. Das sieht doch genial aus. Und von dem da irgendwo nehmen wir so als Cluster, irgendwo ein Fötzchen draufkleben. Das hat doch super schöne Struktur jetzt bekommen. So. Zum Glück war es leer. Sonst wäre jetzt mein Nattel badet. Und hier seht ihr meine Wäschhänke. Das Licht ist jetzt alles andere als gut. Da habe ich ein paar Sachen im Liegen getrocknet. Ein paar Sachen einfach ein bisschen aufeinander aufgepiegelt. Das macht dem gar nichts. Schliesslich soll sie ja schön fleckig werden. Da hat es ein schönes Seeli gegeben. Und was ich auch mache, ist bei den untersten Dingsbums-Hänken
tue ich alles so herlegen, damit alles, was oben runtertropft, dann auch noch gerade hier schön drauf tropfen kann. So. Und natürlich die Zeitung unten dran. Damit das, was daneben geht, auf die Zeitung geht natürlich. Aber der hier, der wird sicher genial. Schau mal, hey, leck, du mir ist der schwarz. Mega cool, mega cool. Und hier das Rändchen tut sich so schön anlaufen. Und es tropft noch immer noch von oben runter. Und die hier, die werden sehr wahrscheinlich jetzt mit dem Trocknen noch ein bisschen orangiger. Nehme ich mal an. So, hey, und wenn sie dann trocken sind, schauen wir das ganze Zeug dann noch einmal miteinander an. Ist gut? So, jetzt wollen wir uns doch mal die ganze Ausbeute anschauen. Ich habe hier extra noch ein weißes Papier geholt, weil, wie man sieht, sieht man es auf dem Weißen viel besser die Farbe, wieder hier auf dem grauen Geschmäus. Und jetzt können wir mal anschauen, was für eine mega krass orangige Farbe das bekommen hat. Das weiße Teil. Ich habe hier zuerst die Sachen, die ich nur mit Rostwasser gefärbt habe. Und die sind also wirklich noch einmal extrem orangiger rausgekommen. Die sind jetzt ein bisschen gräulich, weil die sowieso auf ein bisschen gräulichem Papier das war am Anfang. Aber ich finde, die sind auch recht cool rausgekommen. Also, hier haben wir die Tortenspitze. Und die ist doch extrem orange rausgekommen. Und hier die Rostflecken sehen einfach genial aus. Ich finde es mega. Und das Lustige ist wirklich, am Anfang, wenn man es zum Wasser ausnimmt, ist es ja wirklich voll noch nicht orange, so richtig. Aber dann nachher schon. Was extrem witzig war, sind die 3 Buchseiten. Ja, im Vergleich zu denen hier, wenn ich das jetzt auch noch einmal aufs Weisse drauf tue. Ja, keine Ahnung. Da habe ich wirklich keinen Kaffee und nichts dran gehabt. Und trotzdem ist das grau geworden. Tja, da kann man nur denken, dass irgendetwas in diesem Buch gerade wie dran war, dass das Papier etwas ausgesetzt war oder dass das Papier sowieso irgendetwas drin hatte, wo mit dem Rost so reagiert, dass das plötzlich so mega dunkel geworden ist. Aber ich finde die auch extrem cool. Die hier sind schön orange geworden. Die sind ja auch ein bisschen schon so ein bisschen vergilbt gewesen. Und ja, genau. Die auch. Und jetzt kommen natürlich die schneeweißen Kopierpapier. Und da finde ich, sieht man das extrem gut. Wie krass rostig orange, dass das geworden ist. Ich habe im Fall keine Ahnung, wie gut dass meine Kamera das aufnimmt. Aber es ist wirklich wahnsinnig orange. So, da sieht man es auch noch einmal super gut. Und an dem Rand auch. Wirklich mega hübsch sind sie geworden. Und eben, mir gefällt das natürlich, wenn das so ein bisschen nicht ganz ebenmäßig ist, sondern so ein bisschen Flecken hat und so weiter. Ja, dann hätten wir auch noch die schöne das Notenpapier. Da ist es vor allem auch hier fest orange geworden, wo sich das so ein bisschen gesammelt hat. Da sieht man den Vergleich vielleicht ein bisschen, dass es nicht extrem viel Farbe angenommen hat oder die Veränderung nicht wahnsinnig gross ist hier auch. Der Fleck ist so, wie es war. Aber da ist natürlich schön geworden.
So, und jetzt, jetzt kommen die ich noch mit Kaffee behandelt habe. Das da hat ja extrem viel Kaffee abbekommen. Aber cool finde ich eben auch, dass auch diese Sachen dann zum Teil, wenn es nicht so fest vermischt war, so fleckig geworden sind und noch so ein bisschen brünliche oder orangeliche Teile drin haben. Das so ist das Tortenspitzeli, wo ganz schwarze Flecken drauf hat. Das finde ich mega schön. Das da ist so halb. Das haben wir nur so noch ein bisschen so irgendwie besprenkelt oder angetöpelt mit Kaffee. So. Und dann hatten wir die wir auch ein paar Mal gedünkelt haben. Der hat noch so einen ganz coolen Fleck am Schluss bekommen, wo wahrscheinlich nur Kaffee war. Nehme ich jetzt mal an, ich weiss nicht. Und dann die Seiten, die sehen natürlich genial aus, wo da noch so Blätterchen drauf haben. Das gefällt mir auch extrem gut. Die haben ganz schwarze Flecken da bekommen. Am Rand, wo es so gehangen ist das natürlich hier runtergelaufen. Das gefällt mir auch immer wahnsinnig gut. Hier auch. Und diese Seite, die habe ich so liegend trocknen und dann hat das da die Seele drauf gegeben, die dann so richtig schön eingetrocknet sind. Und auf dieser Seite ist es so, ich finde das mega schön. Es sieht schon fast ein bisschen so aus, als wäre die Schrift verschwommen. Dabei stimmt das nämlich gar nicht. Das finde ich eine ganz tolle Seite. Dann haben wir mal die da. Und die nicht so subfähig waren, wo ich das auf das komische Zeugs da so drauf da habe, hat das nicht so fest so Müsterchen gegeben. Ja, noch ein bisschen. Ein bisschen. Das ist auch eine ganz lustige Farbe geworden. Schön sind sie rausgekommen. Sehr schön sind sie rausgekommen. Da sieht man so ansatzweise von diesem Muster. Und das sind die anderen. Die haben wirklich... Schau jetzt mal, das da ist fast so ein bisschen grünlich, bläulich. Und das ist richtig so braungrau. Es ist ganz witzig, der Unterschied, wo je nachdem, was man für ein Papier hat, gibt es eine andere Farbe. Ja, ist ja auch logisch, wenn der Untergrund anders ist. Die sind auch recht cool rausgekommen. Und da wären noch die A4-Papier. Da, wo ich wirklich extrem viel drauf rumgemanscht habe, auf dem auch. Das, was mir am Anfang gar nicht gefallen hat, weil es so gestreifelt war. Und jetzt mit diesen ganzen anderen Sprenkel und Spritzer und diesen Blätterchen da, sieht das plötzlich ganz anders aus. Extrem interessant. Hier auch sehen wir die ganzen Blätterchen, das finde ich extrem herzig. Hinten ist es nachher so. Da hat es ein bisschen viel Wischi-Waschi, Geschmier von den Händchen, wo man so ein bisschen drüber ist. Und hier auch. Das ist aber auch ganz interessant. Und hier hat man so ein Notenpapier, das oben ein bisschen brüner ist, kaffiger. Und unten ist, und hier in der Mitte, jetzt ein bisschen schwärzere Flecken. Das finde ich noch ganz mega spannend. Und hinten auch. Das war irgendwie aber schon fleckig, glaube ich. Aber mit was, das weiss ich nicht. Aber da sieht man, dass der Kaffee noch ein bisschen mehr durchkommt. Und da hat es wirklich richtig kohlrabenschwarz eingefärbt. Hey, das finde ich auch gerade ein extrem schönes Exemplar. Ich freue mich darauf, wenn ich alles das geniale Zeug dann kann mit euch zusammen wieder verbasteln. Und ich habe es cool gefunden, mit euch zusammen ein bisschen Rost zu färben und dem ganzen Zauber von
orange zu grau zu schwarz ein bisschen zuzuschauen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!